Genau. Hallo Freunde, guten Morgen. Also heute haben wir ein sehr wunderbares Thema. Wir sprechen über Schönheit. Ja, wer ist schön? Das ist ja auch immer eine große Frage und wir versuchen immer bewusster sein. Schöne Menschen gelten als glücklich und erfolgreich. Deshalb legen wir vielleicht so viel Wert an gutes Ansehen. Viele sagen, Frauen sind schöner, Männer auch, aber was ist schön? Wer ist schön? Figur oder Haare, rundes Gesicht, Augen, Nase. Was denken Sie daran? Wir würden heute viele interessante Ideen bekommen. Und was machen die Menschen für Schönheit? Das werden wir auch hören. So bekommen wir vielleicht auch gute Ratschläge. Also wer beginnt? Bitte schon. Hallo. Ja, bitte. Gerne, Rishabh. Hallo. Ja, wir hören schon. Bitte schon. Beginn mal. Ja, eigentlich möchte ich zuerst einige Fragen stellen. Was bedeutet beim Schon und vielleicht und was machen wir bei schönen Menschen? Bevorteilen wir sie, haben attraktive Bewerber mehr Chancen, finden schöne Männer oder Frauen leichter einen Partner? Wie wirken sich unsere Schönheitsbilder auf die Einschätzungen von Personen aus? Eigentlich, ich würde gerne äußern, dass die Schönheit ist zunächst, die Schönheit ist zunächst ein subjektiver Eindruck, der entsteht, wenn Menschen anderen Menschen bewerten. Und Schönheit hat verschiedene Teilaspekte. Menschen sind natürlich sehr visuelle Wesen. Geschichte, Schönheit ist sehr wichtig, denn wir haben die Tendenz, anderen Menschen zu allererst ins Gesicht zu schauen. Und selbstverständlich spielen auch andere Teile des Körpers eine Rolle. Für alle Bereiche gilt allerdings, dass es Parameter für Schönheitsempfinden gibt, die relativ universal sind. Diese Parameter haben sich über die Zeit kaum gewandelt. Und Menschen fehlen ihr erstes Urteil über die Schönheit eines anderen Menschen sehr rasch. Das geht schon in weniger als einer Sekunde. Alle weiteren Beurteilungen, zum Beispiel beruflichen Kompetenzen, dauern länger und können daher vom dem Hintergrund der Schönheitssetzung verzerrt sein. Und es gibt eher wenige Nachteile. Generell kann man sagen, dass schöne Menschen mehr Aufmerksamkeit bekommen. Das heißt, durchaus unerwünschte Aufmerksamkeit. Andererseits ist diese auch steuerbar, zum Beispiel durch Lächeln oder Körpersprache. Schöne Menschen sind aber nicht grundsätzlich die glücklicheren Menschen. Sie sind nicht lebenszufriedener oder ausgeglichener als andere Menschen. Das liegt daran, dass man sich soziale Reaktionen gewohnt, die man bekommt. Und auch man sollte nicht viele Wichtigkeit zum Schönheit geben. Ich denke nicht, dass irgendwann mit Schönheit mit Rennen zu tun hat. Eigentlich ich möchte die Gründe stellen, dass warum haben einige Menschen helle Haut und warum haben die anderen Menschen eine dunkle Haut? Gerne. In einem heißen und tropischen Land wie Indien, jemand, der in der heißen Zone arbeitet, entwickelt einen gebraunten Teint.
während jemand, der ein leichtes Leben führte, einen schöneren Teil behalte. Die Entstehung muss also darin bestanden haben, dass Fairness mit Wohlstand und sozialem Status in Verbindung zu bringen. Und was machen Sie, um schlau auszusehen? Ich möchte das auch sagen, dass ich bin zufrieden, wie ich aussehe, was ich als Geschenk von Gott bekommen habe. Ich will mich gar nicht verändern. Mir ist das wurscht, wie anderen an mich denken. Ich beurteile nicht Menschen beim Hautton oder Aussehen und ich erwarte Gleiche von anderen Menschen. Und auch wir lassen auch eine Schönheitsideale hineinzwangen. Und dann haben wir eigentlich, ich möchte sagen, dass wie kann man die Farbe mit das Gehirn assoziieren? Doch wir empfinden Menschen Schönheit, die seit ihrer Geburt blind sind. Wie entscheiden blinde Menschen, was beziehungsweise wenn sie schön finden und was wir nicht? Ich kann mir nicht vorstellen, wie es ist, keine Farben zu kennen. Und Blinde hingegen können sich keine Farben vorstellen. Und trotzdem erfinden Blinde Schönheit. Eigentlich die blinde Menschen sehen die Schönheit als die Hilfreichkeit und die Benehmen, sie merken die Benehmen und Verhalten der Menschen. Und das ist auch eine Wichtigkeit, ich denke, als Schönheit eine große Rolle spielt. Und in Beziehungen haben wir gesehen, dass wenn man heiraten will, dann achtet Menschen meistens auf die Schönheit und dann haben wir keine Ahnung, ob wie das Mensch ist. Und das ist doch schade, dass in unserer Gesellschaft profitieren die schönen Menschen mehr als normale Menschen. Und als in der Schule die schönen Kinder bekommen die Achtung von Lehrer und dem Lehrer mehr. Und nach meiner Meinung, das wird nicht so gewesen. Und ich möchte sagen, dass Schönheit ist nicht alles. Und ich möchte auch sagen, dass jeder Topf findet seinen eigenes Deckel. Und wie man eine klein oder fett oder wie egal man ist, wird sicherlich eine richtige Mensch, eine richtige Freundin oder eine richtige Gesellschaft finden. Das ist doch ja sicher. Okay, ja, gut. Ja, das war alles von meiner Das Seite. ist ja wunderbar. Du hast vielleicht recht, dass Schönheit, hast du gesagt, Schönheit subjektiver oder relativer Begriff ist. Aber viele sagen schon, dass was ist Schönheit? Also darüber wird weltweit diskutiert und viele sagen, schön ist, was original ist. Manche sagen, schön ist, was einem gefällt. Aber wir legen so viel Wert. Das heißt vielleicht, es ist auch wichtig, was die anderen an uns denken. Das ist auch vielleicht Schönheit. Und das finde ich sehr interessant. Du sagst, dass mir ist es wurscht. Dir ist das egal, was die anderen denken. Aber heutzutage viele Männer geben viel Geld aus. Sie wollen sicher aussehen. Sie wollen schöner aussehen. Und vielleicht macht das großen Unterschied. Ja, Freunde, was sagen die anderen? Okay, nächste Person bitte. Ja,
Janis? Ja, gerne, warum nicht? Bitte. Ja. Rishabh hat auch gesagt, ich möchte auch sagen, was ist Schönheit? Wenn man eine schöne Frau sieht, sagt man automatisch toll. Das ist nicht fest, dass immer Frau gut aussieht. Manchmal Mann auch sieht aus gut. Dann sagen wir auch toll. Nach meiner Meinung, Schönheit bedeutet auch Anziehung. Was ist Anziehung? Anziehung ist auch gleich wie Schönheit. Zum Beispiel, wenn ich Katrina Kaif sehe, denke ich, das ist nur einmal mit ihr treffe. Aber das ist Wunsch. Ich weiß nicht, wann treffe ich mit Katrina Kaif. Ja, das ist alles von meiner Seite. Ja, vielleicht irgendwann bekommst du solche Chance. Okay. Aber was dann, wenn man einmal trifft, ist das genug? Oder dann würdest du sagen, dass vielleicht würde ich mit Katrina Kaif heiraten oder sowas? Aber ja, sie sagen, Frauen sehen schon aus, aber Männer auch. Heutzutage ist vielleicht das nicht Frauenmonopol. Die Männer legen auch so viel Wert daran und sie dekorieren sich auch. Frauen dekorierten sich seit ewig. Aber in Indien, die Männer tragen heutzutage Schönheitsmittel und auf und sie geben so viel Wert, Geld aus. Männer machen es, vielleicht Frauen anzulocken. Sie gehen jetzt offen in Schönheitssalons und lockern ihre Taschen, um Selbstvertrauen zu gewinnen und schicker auszusehen. Sie joggen jetzt nicht mehr wie früher. Sie gehen auch für Schönheitsoperationen. Das ist jetzt nicht mehr ein Problem. Sie sind ganz offen und klar. Okay, Rajan, was denkst du? Vielleicht meine Meinung ist etwas ganz anderes für dich, weiß es nicht, aber für mich Gesundheit und schönes Gehirn sind Schönheit, aber in Indien und in vielen Ländern, die schönen vergleichen und verknüpfen, dann können wir ein Mensch, einen schönen Mensch sagen. Und in Indien gibt es nicht so viele, vielleicht nicht so viele schöne Menschen. Schöne Menschen, ich meine schöne helle Haut. Deshalb manche, die helle Haut haben, beachtet als schön. Das ist vielleicht ein Grund. Die Länder, wo viele helle Hautmenschen sind, da vielleicht beachtet die Menschen, die nicht schöne Haut haben, vielleicht. Aber Umgang spielt auch hier eine wichtigste Rolle. Umgang, ich meine die Medien, die sozialen Medien, Fernsehen, vielleicht Filmindustrie und eben die Bücher auch. Die Kinder lesen diese Bücher, sie handeln vielleicht helle Haut als Schönheit auch. Aber warum? Vielleicht diese Industrie, diese Filmindustrie und Medien, diese beachten Schönheit auch. Deshalb folgen die Menschen diese. Wie kann man im Trend sein? Wie kann man sich schick machen? Das lernt immer man von Fernseher oder vielleicht vom Trend. Man sieht eigene Menschen und man jubiliert diese Menschen als Helden und nahm diese Helden nach. Vielleicht kopiert diese Menschen und das ist vielleicht eine Wahrheit. Und wenn diese Helden die Hautfarbe fordern, dann vielleicht folgen die Kinder auch. Das ist vielleicht der zweite Grund. Das habe ich auch bemerkt in Indien. Ein Relativbegriff und vielleicht dieser Umgang hat diese helle Haut eine Schönheit geworden. Aber für mich ist das nicht wie so. Was haben wir vor? Unsere Gedanken,
vielleicht Wahrnehmungen, Ideen, Fähigkeiten, Ausbildung. Ausbildung, ich meine nicht nur in der Schule und Universität, sondern die innere Ausbildung meine ich, sind vielleicht für mich eine gute Definition für Schönheit. Für Malen ist Schönheit, das ist wirklich Rest. Für Schüler, Studium ist Schönheit vielleicht. Für Lehrer, wie kann man gute Lehrer unterrichten? Vielleicht Lernkunst ist für Lehrer eine Schönheit. Und die Definition ist immer vielleicht ganz anders für ganz andere Berufe. Für verschiedene Berufe haben wir andere Definitionen. Das wissen wir auch. Ich nehme diese Definition, damit die Menschen innere Frieden oder vielleicht sie sind zufrieden. Deshalb ich nehme diese Definition. Allerdings spielt Körperäußerung und auch die Personalität eine gute Rolle. Das spielt auch eine wichtigste Rolle für mich. Eine gute aussehende und gesunde Körper beeinflusst Massenmenge auf der Bühne immer schneller. Das ist die Wahrheit. Wenn eine gute aussehende Mensch auf der Bühne etwas sagt, hören wir. Aber warum? Gibt es auch viele Gründe. Vielmal diese gute Persönlichkeit motiviert den Menschen selbst. Sie fühlen selbstmotiviert, selbstsicher, damit sie sich besser äußern kann. So hier Personalität und eine gute Körperäußerung spielt eine sehr wichtigste Rolle. Beispielsweise können wir verstehen, wenn wir eine neue Kleidung kaufen und vielleicht tragen, dann fühlen wir etwas anders. Fühlen wir selbstbewusst und an diesem Tag fühlen wir etwas ganz anders, motiviert. Das ist wieso. Diese gute Körperäußerung spielt hier eine sehr wichtigste Rolle für Motivation. Das geht auch für mich. Wenn ich fit bleibe, eine gute Personalität habe, kann ich mich besser äußern, vielleicht. Aber viele Menschen geben Geld aus für diese Schönheit oder für diese gute Personalität, gute Körper. Das ist uns egal. Wenn sie Geld haben, sie können das geben. Und vielleicht, wenn sie in diesem Produkt Geld geben, fühlen sie auch zufrieden und fröhlich. Und vielleicht manchmal, sie haben auch gute Persönlichkeit wegen dieser Produkte. Und das ist mir egal, wenn sie auf diese Produkte ausgeben, das ist gut für sie, weil damit sie motiviert und selbstbewusst fühlen kann. So man soll auch ausgeben, wenn sie Geld haben. Aber Haut spielt nicht eine gute Rolle hier. Nachdem man auf diese Produkte ausgegeben hat, fühlt man auch gut und fröhlich. Manchmal hat er auch Ego. Aber Egoismus ist hier auch gut, wenn dieser Egoismus eine gute Konkurrenz behandeln kann. Und dann vielleicht benefitieren die anderen auch. Aber da soll es auf die Kosten von Hochmütigkeit sein. Man soll auch immer auf dem Boden sein. Man soll vielleicht die Realität besser verstehen. Aber wie kann man das machen? Für mich, wenn man ein gesellig ist, wenn man vielleicht in einer Gemeinschaft lebender Mensch ist, wenn man mit vielen Menschen treffen und lernen, wie die Menschen gute aussehen oder gute reagieren, dann lernt man auch vielleicht eine neue Definition für Schönheit. Aber für mich immer helle Haut spielt nicht eine große Rolle, sondern vielleicht die Personalität. Danke. Sehr gut. Dir ist auch das vielleicht nicht wichtig, wie du gesagt hast. Schönheit. Aber die Statistik sagt ganz anders. Die Männer, in Indien besonders, also früher war nur an Freilichkeiten
also an besondere Tagen und dann auch brauchten sie nicht viel, nur ein wenig Parfüm oder Creme und das war alles. Aber die Männer sind auch inzwischen bewusster geworden, sie sind vielleicht sensibel geworden, kann man sagen, und wir brauchen immer mehr Schönheitsexperten. Und diese Salonen, Frisursalonen wurden ganz in, man kann sagen, Schönheitssalonen umgewandelt. Warum? Was ist dann der Grund? Und ja. Will jemand antworten? Hallo? Ja, bitte. Ja, ich möchte sagen, dass ehrlich gesagt achte ich nicht viel auf meinem Aussehen, aber doch mag ich mein Haarstil zu bewältigen und irgendwann gehe ich beim Friseur, dann eigentlich meine Stil ist fest, dass ich würde das nehmen und auch, mein Friseur auch das weiß, dass welche Haarstil passt mir und Schönheit nicht bedeutet nur die helle Haut, wie Rajan gesagt hast, und das ist auch ja wichtig, uns die neue Kleidung und unser Aussehen wie eine, kann man sagen, die die Haarstil, das Haarstil und ich benutze nicht so viele Produkte, Kosmetikprodukte, aber doch benutze ich einige Gesichtswasch und das ist auch ja wirklich wichtig, weil haben wir so Umgebung heutzutage, wir haben Umweltprobleme in unserer Gesellschaft, dann brauchen wir etwas zu waschen, unser Gesicht zu waschen, dann fühlen wir uns wohl und wenn wir eigentlich, wenn ich in eine Party gehe oder während der Hochzeit, dann natürlich achte ich auf meinem Aussehen. So, und dann sonst nicht. Normaler Tag, das geht nicht für mich. Ja, du hast auch, ja, Gott sei Dank, du hast auch das akzeptiert, dass, ja, bitte. An etwas sind wir besonders, ja, stolz. Auf jeden Fall. Hallo. Ja, Jiten, Ja. bitte, willst du? Hallo, guten Tag, ich heiße Jitender. Sie haben gesagt, warum benutzen wir und was ist Grund? Also in diesem Situation, wir haben 3 oder 4 Gründe. Erste ist Haut. Haut ist eine Probleme und es ist über Person zu Person, zum Beispiel meine Haut ist ein Moment nicht gut und ich habe viele Probleme und es ist Ollen und wenn ich draußen gehe, habe ich viele Probleme mit schlecht Lust und Luft und Pollution. So es ist eine Probleme mit meinem Haut. Für das ich gehe Salon und ich benutze viele Produkte. Zweite ist Haar. Heutzutage Haar ist eine große Probleme in Männern und Frauen. Und viele, wir haben viele Filme über das. Wenn Männer oder Frauen Haar Männer, nicht Männer. Ja, viel Probleme haben, dann sie fahren und gehen Arzt oder Salon oder sie benutzen viele Produkte. So es ist auch eine Gründe. Dritte ist unsere Bollywood. Bollywood spielt sehr schlechte Rolle
in diesem Situation. Wir haben viele Schauspieler in Bollywood, aber jeder Schauspieler ist weiße Schauspieler. Niemand ist schwarz. Wenn wir sehen in Hollywood, sie supportieren weiß und schwarz beide. Aber in Bollywood, wir haben nur weiß Schauspieler. In diesem Situation, normale Person denkt, wenn unsere Luft ist weiß, dann wir aussehen gut oder wir haben gute Möglichkeiten in Bollywood und Glamour-Welt. Es ist ein Problem. Es ist meine Meinung oder Situation. Ja, natürlich. Also, aber man findet immer Gründe, warum oder wie man andere anlocken kann. Und dann ist man stolz auf etwas. Zum Beispiel, manche denken, meine Figur ist so schön oder Augen oder meine Nase oder rundes Gesicht. Man findet etwas. Wenn man denkt, meine Haut ist nicht so gut, dann hat man etwas. Okay, meine Haare sind sehr schön. Ich bin einzigartig. Oder mein Kleidungsstil ist so wunderbar. Irgendwie, man findet Gründe. Und warum nicht? Das ist auch ja toll. Man sollte stolz sein auf etwas. Okay, und alte Zeit, wir hatten nicht viele Möglichkeiten benutzen Kosmetikprodukte, aber heutzutage wir verdienen besser und wir haben viele Möglichkeiten in Kosmetik und Arzt. Es ist eine Dinge. natürlich, ja, du hast recht. Wenn man Geld hat, dann will man auch alles tun, alles möglich tun, andere anzulocken. Und unsere Glamour-Welt und Bollywood spielt eine sehr schlechte Rolle. Wir haben sehen von 20 oder 10 Jahren, wir haben nicht eine Frau und Mann in schwarz. Okay, so denkst du. Okay, das ist deine Meinung. Was sagen die anderen? Das würden wir auch hören. Also, das ist meine Meinung. Das ist Realität. Okay, könnte sein. Ja, alle haben vielleicht richtige Meinung. Warum nicht? Okay. Wer ist jetzt dran? Ja, hallo. Ja, Muskan. Muskan ist heute zum ersten Mal. Ja, gerne, Muskan. Bitte schon. Ja. So vor das will ich eine Frage stellen. Das zahlt wirklich sich die Schönheit aus? Oder das ist nur eine Vermutung? Ich denke, dass verschiedene Menschen haben unterschiedliche Bedeutung der Schönheit. Und für manche ist es am wichtigsten und manche achten darauf gar nicht. Also gibt es viele Gedanken, die Schönheit definieren. Und für mich ist die Schönheit nur die Farbe der Haut. Die allermeisten Menschen streben nach Schönheit. Und gleichzeitig werden wir magisch von ihr angezogen. Das war schon immer so wird und wohl auch so bleiben. Und quer durch alle Kulturen, Entschuldigung. Und Studien auch belegen, dass die schönen Menschen leichter einen Partner oder bessere Jobs bekommen und sie verdienen auch mehr Geld. Aber ich bin nicht solcher Meinung. Da bin ich die Schönheit in der Meinung der Menschen, in den Gedanken der Menschen und in die Wahrheit und in dem Vertrauen der Menschen suche. Und ich akzeptiere, wie der Gott mich gemacht hat. Und ich will keine helle Haut.
weil das nicht mit Gehirnintelligenz oder Fehlhalten oder Eigenschaften von einer Person zu tun hat. Für mich sind diese die Dinge, an denen die Person identifiziert werden soll. Also doch profitieren die schönen Menschen mehr. Viele urteilen automatisch, genauso wirkt Schönheit eines Süßer, wie wir sagen, dass Schönheit wie ein süßer Tropfen Honig ist, denn alle fliegen auf den Leim gehen. Also es ist instinktiver, dass Automatismus der Schlussfolgerung lässt, dass hübsche Menschen auch gute Eigenschaften besitzen müssen. Schöne Menschen sind natürlich nicht wirklich immer auch schlauer, kreativ oder sonst wie besser. Zum Schluss würde ich sagen, es ist so unfair, als würde man jemanden mit null oder schlanken Figur als schöne oder übergewichtige fette Menschen als hässlich betrachten. Oder betrachten sie große Menschen als hübscher, als kleine Menschen. Also so wird Schönheit nicht definiert. Und ich würde auch äußern, dass Schönheit ist nicht wichtig, sondern wichtig sind die Eigenschaften der Menschen. Also wie wir sagen, Schönheit liegt in den Augen des Betrachters. Also das ist gar nicht wichtig, wie man aussieht. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr schön. Schönheit liegt in Augen des Betrachters. Ja, wunderbar. Okay, sehr toll. Also dir ist das egal. Das habe ich ja gehört. Okay, ich habe keine helle Haut und ich finde das auch nicht wichtig. Ja, sehr schön. Okay. Ja, gut. Also wer ist dran? Hallo. Ja, Herr. Ja, Sweta ist da und dann Ritik. Okay, bitte. Ja, das Wort Schönheit definiert wirklich die Schönheit in unserem Charakter und unserer Natur, aber nicht unsere äußere Aussehen. Heutzutage denken Teenager, dass besonders das äußere Schönheit ist am wichtigsten und ohne äußere Schönheit sind sie nicht schön, aber es ist nicht wahr. Schönheit definiert nicht die wahre Bedeutung von Schönheit. Die Schönheit eines Menschen hängt von seinen Gedanken, Handlungen und Charakteren ab. Obwohl äußere Schönheit einen Wert hat, dominiert sie unsere innere Schönheit. Menschen denken normalerweise, dass sie nicht schön sind und sie fangen an, verschiedene Methoden anzuwenden, um sich attraktiv zu machen. Zum Beispiel fangen sie an, verschiedene Arten von kosmetischen Dingen aufzutragen, um attraktiv auszusehen. Und nachdem dies angewendet haben, denken sie, dass sie schöner aussehen und die Leute beginnen, sie zu mögen und es ist ein falsches Denken. Wenn wir über unsere äußere Schönheit sprechen, liegt die an einem natürlichen Gesicht mit einem wunderbaren Lachen ohne Verwendung von Kosmetik und Make-up. Schön zu sein mit natürlichem Aussehen ist gut, aber unsere Schönheit macht uns schöner. So definiert Schönheit ein wunderbares Lachen mit einem guten Charakter und Verhalten, das wert wäre und die Herzen erobern würde. Ja, das ist alles. Sehr gut. Sehr schön. Und jetzt hören wir Ritik und dann Kunal. Ja, schöne Meinung. Sweta. Vielen lieben Dank für die schöne Gelegenheit, Herr Senning. Ja, so die Frage ist, dass eigentlich die Dunkel und helle das ist schon. Aber ich möchte auch eine Frage stellen, die alle schon gestellt. Ich meine, Krishna war auch eine aber er
hat auch Haut. So, wir können nicht sagen, wer dunkle Haut hat, dann sieht oder sieht sie nicht so gut aus. So, das ist die erste Lösung. Und so deswegen sollen wir sagen, die Dunkelheit oder helle Haut, das ist egal. Aber warum steht diese Frage? So zuerst, und ich habe auch eine Punkte notiert. Jemand hat gesagt, das ist eine heutige Phänomen. Nein, das ist nicht heutige Phänomen. Eigentlich, das bleibt immer so. Es ist so. Nicht nur heute, sondern auch gestern und zukünftige Zeit auch. So, wir verstehen uns natürlich. Die zweite Ding ist das, was sollen wir tun? Falls ich keine dunkle oder keine helle Haut habe, dann was soll ich tun? Zuerst wir sollen eine Punkte, ich möchte erwähnen, irgendwann ich denke, finde ich immer, Ayurveda ist überall. Wenn Sie Ayurveda lesen oder Ayurveda verstehen, dann finden Sie viele Antworten, natürlich. Und so, es gibt auch ein Nirvchikistan. Was bedeutet das Nirvchikistan? Nirvchikistan bedeutet das ist egal, was Sie haben. Sie müssen immer glücklich sein und Sie bedanken bei Gott. So, das ist die Lösung. Wir können auch erleben, es gibt so viele Menschen, die haben keine Augen oder keine Ohren und so weiter. Aber sie machen so gut, sie leben ihr Leben so gute Weise. So, wir lernen diese alle Sachen auch. Die zweite Frage ist das. Natürlich, alle Menschen haben schon gesagt, helle Haut ist nicht gut oder sie wollen nicht helle Haut. Aber bitte denken Sie daran, ich habe gefunden und ich habe erlebt, viele Menschen, natürlich, viele Menschen brauchen helle Haut und deswegen benutzen sie Kosmetikprodukte oder das ist natürlich, das ist egal. Aber wir sollten so weise denken, das ist egal, was wir haben und wir müssen glücklich sein. Und Herr Seni hat auch eine Frage gestellt. Die viele Menschen heutzutage in dieser Zeit, viele Menschen geben viel Geld aus. Aber warum? Wollen die alle Menschen sehen gut aus? Ja, natürlich. Sie wollen gut aus. Sie wollen gut aussehen. Deswegen. Aber warum? So, Ayurveda, es gibt auch eine sehr echtes Geheimnis in Ayurveda. So, Ayurveda sagte, das ist Attraktion von Männern für die Frauen. Aber warum? So, Attraktion und Liebe, beide sind anders. So, was ist Attraktion und was ist Liebe? So, wir sollen auch denken, warum aber? Weil alle Menschen brauchen eine schöne Frau oder schönes Mädchen. So, Attraktion, was ist Attraktion? So, ich habe ein Stanza, einen Text gelesen. So, wenn man sich verliebt, die Roses are red, the sky is blue. Oh my darling, I love you. Aber nach einiger Zeit, was ist Attraktion?
roses are dead, Aya flew, don't come near, parade. So das ist die Attraction. Aber was ist Liebe? Liebe ist Ewigkeit und Attraction ist temporal. So das ist der Hauptunterschied zwischen Attraction und Liebe. Okay. Deswegen Alles klar. Prana oder in religiöse Bücher sagten, Liebe ist besser als Attraktion. Okay. So ich denke diese Weise, so das ist die Lösung und ich möchte nach einiger Zeit etwas sprechen. Ja, gerne. Also Kunal, du sprichst. Und dann, bevor Kunal, würde ich nur was sagen, dass früher hatten Männer Bart und Schnurrbart so oft. Ich dachte, sie hatten das einfach, weil sie faul waren. Oder es ist mühsam, Haare also immer öfter zu schneiden. Aber heutzutage, viele Menschen, sie geben so viel Geld aus, sie entfernen die Haare und die Szene ist rasant geändert. Und warum geben Menschen so viel Geld? Ich würde das auch von Kunal hören, deshalb habe ich das gesagt. Die Menschen geben Geld aus, weil sie die Frauen anziehen wollen oder sie wollen einfach bewusster sein, ja, oder ja, am Arbeitsplatz besser fühlen. Ja, bitte. Ja, das ist richtig, dass man muss sich kümmern. Aber das Zweck oder das Ziel ist nicht so, dass andere Frauen anzulocken. Nein, das sollte nicht so gemacht werden. Und in der Geschichte, wenn wir ein bisschen Geschichte lesen und einige Skulpturen sehen, dann informieren wir uns, dass damals, 1000 Jahre früher oder so, Menschen hatten auch lange Haare. So, das ist kein neues Phänomen, dass Menschen zum Beispiel momentan wir sehen, dass Menschen tragen nicht so viele lange Haare, aber früher, das war so. Und diese Schönheit oder das Mode ändert sich. So, das ist ja auch ein Teil der Zeit, das wir im Moment sehen. Also Schönheit. Schönheit nach mir ist nicht, wie wir von draußen aussehen. Schönheit ist ewig und nimmt von Moment zu Moment zu. Und es hat nichts zu tun mit Hautfarbe. Hautfarbe ist ein wissenschaftliches Phänomen, das weiß ich auch nicht. Es gibt viele Gründe daran, zum Beispiel Geografie, Anatomie, Gene, unterschiedliche Sachen. Und man kann das nicht über Nacht ändern. Und die Werbung, die wir im Fernsehen sehen, das Fair and Lovely oder so, das ist doch schlechte Sache in der Gesellschaft. Und ich weiß nicht, warum wir haben das bis jetzt erlaubt. Und wenn wir Schönheit mit der Hautfarbe assoziieren, das bedeutet, das Effekt der Dominanz oder Britenherrschaft ist noch nicht vorbei. Wir wurden bis jetzt erobert von den Briten. Das ist doch sehr schlecht. Und eigentlich, wir haben uns mit dieser Körper identifiziert. Eigentlich, wir sind nicht nur diese Körper, wir sind auch mehr. Wir sind eigentlich zwei. In Heiligen Büchern ist es geschrieben, dass wir sind zwei. Erste Personalität ist Körper und zweite Personalität ist Seele. Wir sollten auch daran Acht geben. Und wir sollten uns akzeptieren und wir sollten stolz auf, was wir sind. Wir sollten nicht von anderen uns beeinflussen. Ja, wenn es etwas gut ist, natürlich, wir sollten das kopieren, aber nicht in jedem Bereich. Und ich möchte auch sagen, dass wir können auch nicht andere Menschen oder Industrie, wie jemand hat gesagt, dass Bollywood ist schuld daran. Nein, wir können nicht andere Menschen Vorwürfe machen. Wir sollten uns richtigerweise informieren. Zum Beispiel jemand hat gesagt über Bollywood und Schauspieler, nein, sie eigentlich arbeiten, sie erledigen ihre Rolle in der Gesellschaft, sie verdienen Geld, aber der Zuhörer sollte mehr intelligent sein im Vergleich zu der Schulsprecher. So, und
eigentlich Menschen sind nicht schön. Und wenn wir schön wäre, hätten wir nicht uns mit den Tieren oder leblosen Sachen vergleichen. Ich habe ein Beispiel bei mir. Eigentlich, wenn wir jemanden loben, vergleichen wir die Gesichtszüge der Person mit den Tieren. Zum Beispiel eine Frau geht wie eine Elefantin. Ihre Nase ist wie die Papageien oder Teile wie Tiger, Hals wie Taube, Zähne wie Perlen oder Augen wie Lotus und so weiter. Und jemand hat auch gesagt, dass Schönheit liegt in den Augen eines Betrachters. Das ist ja auch richtig. Und eigentlich, wie wir denken, wie wir diese Welt beobachten, wie wir die anderen Menschen sprechen, respektieren oder nicht, die sind die Sache wertvoll sind. Nicht nur die Schönheit. Aussehen ist wichtig, ist gut. Man muss sich fit halten. Das ist unsere Pflicht. Sonst werden wir von der Natur bestraft werden. Ja, das ist alles von meiner Seite. Sehr gut, ja, sehr gut gesprochen, Kunal, wunderbar. Und jetzt wollen wir Suminder hören. Und Suminder, ich habe auch eine Frage für dich. Frauen sind generell kritisch zu sich als Männer. Frauen sind generell kritisch zu sich, egal wie schön sie aussehen. Im Vergleich zu Männern. Die Männer sind normalerweise zufrieden oder sie finden das okay, kein Problem, wie ich aussehe. Und einige haben hier schon gesagt, dass Schönheit ist mir wurscht. Ich will von dir hören, ist das richtig so, dass die Frauen sich kritisch ansehen? Bitte. Okay. Suminder? Okay, vielleicht, ja, das Kind hat geweint oder inzwischen. Hallo. Ja, herzlich willkommen. Gehlot, bitte schon. Du kannst jetzt weitermachen. Dann hören wir Suminder nach einer Weile. Hallo. Ja, Jiten, wir hören dich schon. Ja, bitte. Guten Morgen. So, heute haben wir ein sehr interessantes Thema. Und ja, viele Punkte und ja, angemessen Punkte sind ja schon über das Thema von einigen von uns erwähnt worden. Und ja, das ist toll. Und ich möchte eine Frage stellen und ja, gleichzeitig ich versuche das Frage zu antworten. Ja, bitte. Angenommen, wir haben zwei gleiche Personen, haben ja gleiche Aussehen, Gedanken, Intelligenz. Aber ein Mann ist mit heller Haut und der andere ist mit dunkler Haut. So, was denken wir? Wer hat bessere Chance? Ja, nach meiner Meinung, Personen haben helle Haut wäre bessere Chance. Ich habe das gefühlt, ich habe das erlebt. Und angenommen, die Person mit Dunkelhaut ist sehr höflich und ein bisschen mehr intelligent, denn das ist diese Person mit Dunkelhaut wäre bessere Chance. So das bedeutet, dass unsere Haut spielt eine Rolle, aber nicht so große Rolle. Und ja, das wir können easily einfach kompensiert. Ja, bitte. Ja, jetzt Suminder, bitte. Ja. Was haben Sie gestellt, ob wir selbstkritisch sind, oder? Ja, genau. Sind die Frauen zu sich kritisch, wenn es um Schönheit geht? Sie sagen, nein, ich sehe nicht so gut aus und ist das so? Aber
das geht auch für die Menschen, für die Männer auch. Also ich habe auch viele Männer gesehen, die auch viel Wert auf ihr Aussehen legen. Also hier geht es nicht um das Aussehen. Das ist, also jeder will gut aussehen, denke ich, egal ob es ein Mann oder eine Frau ist. Also es geht nicht um das Geschlecht des Menschen, sondern also ich habe kein Problem, wenn man viel Pflegeprodukte kauft und um sich kümmert. Aber wenn man sagt über die Farbe der Haut, dann habe ich ein großes Problem. Und egal, ob der Mann ist oder die Frau ist, aber wenn wir über die Farbe sprechen und wir einfach denken, die Menschen, die Farbe nicht haben. Wir denken sie als unterlegen oder wir in der Gesellschaft haben uns so entwickelt, obwohl das nicht richtig ist. Also wir haben so ein Blick von der Gesellschaft, wie auch die anderen heute schon benannt haben, dass sie legen viel Wert auf, also einige, ja, wenn sie nicht helle Farbe haben, dann sie sind nicht selbstbewusst, dann sie sind also nicht einfach so selbstbewusst in den Jobs, vielleicht sie dadurch also die neue zukünftige Job in Gefahr ist und so weiter. Aber wie Kunal hat gesagt, also ich bin mit ihm ganz gut verstanden, die sind nur die neokolonialisierte Spuren. Und wir sollten uns davon schützen. Und wenn wir das nicht machen, dann sind wir in Gefahr geraten. Also wenn ich sage wir, dann meine ich die Identität als Inder. Also ich habe viele Europäer gesehen, dass sie viel kritisch an Indien üben, ob jemand ihnen eine Frage gestellt haben, worum es geht, wenn der Zweite Weltkrieg geführt war. War es nicht ein Produkt des Rassismus? Warum wird so eine Quatsch in der weltweit gemacht wird? Aber man wird gar nicht kritisch. Und ich finde das einfach so eine große Tatsache der Schande, dass wir immer uns so unterlegen sehen, dass wir nehmen alle Kritik von allen. Wir nehmen das an und wir reagieren darauf nicht. Also als heutige Teil der heutigen Generation, das ist unsere Pflicht, unsere Kinder zu unterrichten, dass diese echt Trivialsachen sind. Daran soll man gar nicht denken. Also wie Kunal, Shweta und Muskan schon gesagt haben, dass es geht nicht um die äußere Schönheit, sondern es geht um die Intelligenz der Menschen. Wie intelligent sind sie? Also hier geht es nicht um die Frauen und die Männer. Wenn wir über die Frauen sprechen, dann ist es wieder ein weites Feld. Dann die Wurzel liegt in die feministische Bewegungen. Und die sind echt sehr... Solche Themen regen mich an. Deswegen, heute habe ich gedacht, okay, nehme ich nicht daran teil. Aber dann habe ich wieder mich gesagt, nein, ich will nur einfach den anderen zuhören, was sie eigentlich machen. Also wir sollten einfach versuchen, dass als Inder, was wir die Welt vertreten, das soll gut sein. Und wenn es, also nicht, alles kann nicht gut sein. Aber wie die anderen machen, dass sie zeigen uns immer was Schönes von ihrer Seite. Wir sollten das auch versuchen. Und was wir Schlechtes haben, dann sollten wir alle zusammen als eins darüber arbeiten, damit wir diese Situation verbessern können. Nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kinder. Ja, natürlich. Also wir sollten über solche Themen offen sprechen und dann werden wir auch bewusster. Wenn wir etwas Falsches tun, dann werden wir auch, bekommen wir auch dann solche Spuren. Das ist ja leider heutzutage die Realität, dass
Charakter und Gesundheit sitzen am hinteren Platz und Schönheit ist ganz vorne und die Menschen legen so viel Wert. Aber das Sie denken, different, wie Kunal hat gesagt hat, das also habe ich sehr gut gefunden, das eigentlich hängt an unserer Wahrnehmung, dass wie wir diese Welt wahrnehmen. Also wenn wir das immer was denken, nein, es gibt rassistische Spuren in unserer Gesellschaft und vielleicht wir werden auch Opfer davon sein. Also dann sind wir auf die falsche Lage, dann machen wir nichts dagegen. Also Michelle Obama, sie ist die Frau von Obama, und sie hat auch gesagt, dass als wir in diese Elections gewonnen haben wir das gedacht, dass wir sind vielleicht jetzt diese Rassismus aufgeheben haben. Aber das war nicht die Wirklichkeit. Aber sie hat gesagt, obwohl ich schwarz bin, habe ich meine Kinder so beigebracht, dass sie haben diese untergelegenen Gefühle nicht. Und wir sollten auch das versuchen. Also was wir haben, wir sollten das für nicht sich unterlegen. Also es geht nicht über die Unterlegenheit oder Überlegenheit, aber wir sollten einfach als Menschen einander verstehen, einander respektieren. Und das hilft uns auch tolerant miteinander zu sein. Und auch dadurch können wir die interkulturellen Verständnis gut entwickeln. Sehr schöne Gedanken. Das nur das Wort. Ja, wirklich toll. Also eigene Wahrnehmungen sollten, wir sollten darauf achten, was die Fremden denken, was die anderen denken, sollte uns egal sein. Du hast ja wirklich wunderbare Idee. Und das ist auch ja sicher. Die schönen Menschen sind nicht glücklicher als die anderen. Und Freunde, heute haben wir auch Professor Murthy bei uns. Wir würden ihn auch ja gerne hören. Bitte schon, was denken Sie, Herr Murthy? Was ist die Schönheit? Bitte. Tag Dave, Tag alle. Ich habe nur eine Frage. Schönheit für mich ist was ganz anderes. Alles ist für mich schön. Das ist eine Menschenperspektive. Was für mich schön ist, kann für dich gar nicht schön sein. Das ist wie man sagt, Geschmackssache. Also ich habe nicht viel über Schönheit zu sagen, aber ich habe eine Frage. Heiratsanzeigen in Indien. Warum werden immer nach hellhäutigen Partnern gesucht? Wanted a fair bride, wanted a fair groom. Warum? Hallo. Hallo. Ja, ich möchte diese Frage beantworten. Gerne. Ja, eigentlich die Menschen denken an unsere Gesellschaft, dass wenn die Menschen eine faire oder schöne Frau oder schöne Mann bekommt, dann denkt die Gesellschaft, dass das ist ja sehr schön und der Mann hat so viele erfolgreiche die Ziele erreicht. Und das ist die Folge von diesen Tatsachen, dass hat so schöne Frau bekommen und als in meiner Gesellschaft mich so passiert, dass die Gesellschaft, die Menschen herum uns denken, dass was für eine Frau sie haben bekommen. Sie ist nicht so schön. Sie vergleichen die Frauen mit die eigenen sie haben. Und das ist nicht so gut. Und
Deshalb denken Sie, dass wenn wir uns eine schöne Frau oder einen schönen Mann bekommen, dann ist etwas anders. Dann haben wir etwas Gutes erreicht. Ich würde auch dazu ja was sagen. Also meiner Meinung nach, Werbungen sind schuld daran. Natürlich wir Menschen, aber diese Werbungen haben eine große Rolle gespielt. Frauen werden leider als Sexsymbol angezeigt. Und es wird gezeigt beziehungsweise übertrieben, was sie sind. Also nicht mehr Hausfrauen, wenn sie werden gezeigt, also wenn sie fair sind, wenn sie helle Haut haben, dann sind sie modern oder Image wurde ja ganz verändert. Vielleicht das könnte der Grund sein. Deshalb also suchen sie immer nach ja, solcher Farbe. Aber Doc, ich möchte Herr Saini fragen, dass wir haben auch schöne Frauen im Dorf. Die helle Haut sind ganz anders. Sie können das nicht vergleichen mit den Frauen in der Stadt. Wir haben schöne so helle Haut oder kann man sagen eine weiße Haut. Im Dorf kann man auch das finden. Und doch sie sind nicht modern. Also dann auch brauchen die Menschen. Und manchmal es passiert so, dass wenn Menschen schöne Frau bekommen Wünsche, dann heiraten sie im Dorf. Sie denken, dass dörfliche Frauen sind so gut, sie machen alles, Haushalte und auch sie sind wunderschön. Sie hat keine negative Gedanken und Gewohnheiten. Was meinen Sie, die Frauen, die in der Stadt geboren sind und aufgewachsen sind, sie haben keine guten Gedanken oder sie haben nicht positive Gedanken? Nein, Sie haben mich falsch verstanden eigentlich. Ich möchte äußern, dass Herr Saini hat gesagt, dass die hellhäutige Frauen sind modern. Nein, das habe ich nicht gesagt. Das habe ich nicht gesagt. Das meinte ist, dass vielleicht wegen, also in Werbungen wird das so gezeigt. Aber das ist andere Sache. Was wir in Anzeigen sehen, ist gar nicht so schön. Vielleicht, wie du gesagt hast, die Frauen im Dorf sind vielleicht viel schöner. Aber das sollte nicht nur an Farben, also Hautfarbe liegen. Alle Könige, also auch in der Vergangenheit, die reichen Menschen jetzt und auch die Könige, alle hatten schöne Frauen. Also das heißt, man versucht nach Qualität, also das, bitte verstehen Sie mich nicht falsch. Und dann denkt man, okay, das ist da schon, sie ist schon intelligent, sie ist auch attraktiv, sie sollte jetzt auch, also solche Farbe haben, vielleicht. Aber das ist leider vergeblich. Das findet man später, aber man versucht vielleicht sowas. Und auch die Frauen. Okay. Deshalb habe ich so gedacht, dass die Frauen dort sind auch wie sagt man, vergleichbar wie die Frauen im Staat. Deshalb habe ich so Vergleichen gemacht. Ja, kein Problem. Du hast. Ich entschuldige mich, wenn ich etwas falsch gesagt habe. Nein, wir versuchen unsere beste Weise, okay? Also keine Sorgen bitte. Manchmal können wir auch nicht so gut äußern, aber wir versuchen schon. Das ist schon okay. Ja. Weiter bitte. Für mich die Frage von Herr Murthy war sehr die Frage eigentlich zeigt, dass wir alle haben etwas Rassismus zwischen uns. Darüber haben wir nicht so viel gesprochen, vielleicht heute. Warum auch heute sehen wir so viele Werbungen? Zum Beispiel Hochzeit-Werbungen
Woman. Noch wieder fragt, kann ich eine schöne Frau haben oder schöner Mann haben? So, ja, das ist ein wichtiges Thema. Genau. Gibt es weiter Zeit? Nein, also ja, Herr Murthy, ja, also wir haben gesagt, was wir hatten. Wir wollen auch vielleicht Sie hören. Ja. Ja, aber meine Frage, ich habe es gerade hier kommen lassen im Chat. Warum soll ich mich um die Hautfarbe der Frau eines anderen kümmern oder die Hautfarbe eines Mannes der anderen kennen? Warum soll ich mich darum kümmern? Das geht mich gar nicht an. Meine Frau ist meine Frau. Ob sie schwarz ist, ob sie weiß ist. Genau. Warum soll die Gesellschaft darum kümmern? Genau, und hier bin ich mit Ihnen so sehr gut einverstanden. Und so wollte ich auch den anderen sagen, dass es geht nicht um die Hautfarbe. Und wenn man viel Wert auf die Hautfarbe legt, also verstehen Sie, dass die Männer sind nicht Opfer daran. Die sind die immer meistens die Frauen, die immer daran Opfer werden. Und das sollten wir verstehen. Und das ist ein sehr ernsthaftes Problem in Indien. Und wenn wir das selber dagegen nicht machen können, dann werden die Ausländer an uns eine Kritik üben und das einfach ist nicht akzeptierbar. Wir sind Inder, das ist unsere Pflicht dagegen zu machen und das können wir als Individuum viel machen, daran kann man auch nicht denken. Wir sollten unsere Wahrnehmung ändern. Wir sollten einfach diese gesellschaftliche Inheritance, die wir schon bekommen haben, wir sollten dagegen protestieren. Und dadurch werden nur Frauen als Ware in der Gesellschaft betrachtet. Und das geht einfach nicht. Das stimmt schon, aber hier sind im Moment 16 Leute. 16 Leute mit einer Meinung, reicht das? Natürlich nicht. Also einer Meinung gibt es, also sind nicht. Eben, Dave. Ja. Also wie können wir das den anderen beibringen? Wir können, ich denke, dass als Individuum selber in unserer Familie was machen. Ja, Moment. Und wenn jeder von... Ja. Moment. Wir selber in unserer Familie, das ist auch okay. Für mich ist das okay. Aber meine Eltern, meine Großeltern, mein Onkel, meine Tante, meine Cousinen? Also wir sind, ich glaube nach meiner Meinung, also wir sind in der Lage, die wir schon die Geschichte verstanden haben. Aber wir können jetzt diese Verantwortung nehmen, was wir in der Geschichte schon geerbt haben. Wir sollten versuchen, nicht das Gleiche an unsere Kinder beizubringen. Und mindestens können wir als heutige Generation können wir dagegen tun. Oder was denken Sie? Also Sie wissen mehr als mich. Also ich bin sehr neulich, aber es gibt einige Sachen, die ich nicht damit wohlfühle. Also ich kämpfe dagegen. Aber ich bin der Einzige, der dagegen kämpft. Also Rishabh hat teilweise recht. Die Gesellschaft spielt bei uns eine große Rolle. Immer. Das ist immer das Problem. Heute werden die Frauen noch angestarrt vor der Heirat. लड़की देखने जाना है. Warum nicht लड़का देखना है? Eine Ausstellung gibt. Genau. Also die Gesellschaft hat das bestimmt und die Gesellschaft zu ändern geht nicht heute auf morgen. Also Rishabh hat teilweise recht. Das stimmt schon. Aber wir alle sind zusammen die Gesellschaft. Gesellschaft ist nicht, also ganz anders. Nee, wir sind nicht die Gesellschaft. Wir sind nur ein kleiner Teil der Gesellschaft. Alle Teile zusammen machen eine Gesellschaft, ne? Nein, alle Teile zusammen machen einen Mensch nicht.
Es geht viel, viel mehr dahinter. Es steckt viel dahinter. Nur ein kleiner Teil hilft nicht. Im Groben, im Ganzen sind die Gesellschaft, sie denken anders, sie haben eine andere Meinung. Und die Gesellschaft bestimmt, welche Frau oder welcher Mann schön ist. Was für mich schön ist, stimmt also vielleicht für die anderen gar nicht. Geschmackssache. Klar. Auch historisch gesehen, Kleopatra war nicht hellhäutig. Sie war dunkelhäutig. Und man nennt Kleopatra als die schönste Frau der damaligen Zeit. Sie war dunkelhäutig, nicht hellhäutig. Also bitte aufpassen. Und es gab einmal diese Tradition von, es ist schwer zu übersetzen, gibt es im Englischen auch im Deutschen nicht. Swayamvar, wo die Frau den Mann selbst gewählt hat. Das ist verloren gegangen. Das gibt es bei uns heute nicht. Also warum keine Swayamvar? Warum soll die Frau den Mann nicht wählen oder die Chance haben, ihren eigenen Mann, ihren eigenen Partner zu wählen? Alles wird von dem Mann bestimmt und gemacht. Alles. Und wie heißt das bei unseren heiligen Büchern? Ang. Also die Hälfte. Ardhangini. Ang. Ang ist Teil. Die Hälfte eines Mannes. Zusammen formen sie ein Paar, also von außen gesehen 2 Leute, aber mit einer Seele. Und die Gesellschaft hat das getrennt. 2 Personen, 2 Körper, 2 Seelen. Bitte. Aber jetzt, hat das rasant, also total verändert. Jetzt Frauen wählen auch. Hallo? Ja, Frau. Kann ich etwas sagen? Ja, bitte. Eigentlich, ich möchte sagen, dass im ersten Treffen, wenn ein Mann oder eine Frau zur Heirat, ein Mann oder eine Frau sehen gehen wird, dann eigentlich sie beide wissen einander, sie kennen nicht einander nicht. Und dann die Mitglieder der Familie denken, dass es ist nur ein Weg, dass sie denken, dass wer eine Hellhaut hat, ist hat auch eine sehr gute Eigenschaften. Und im ersten Blick kann man nur die Farbe sehen, kann man nicht drin der Herz sehen. Und ich möchte sagen, dass Menschen sollen die herrschen, statt der Schönheit sehen. Alles liegt drin unserer Seele. Wenn wir Teile die Menschen aufgrund von der Schönheit verurteilen, dann ist das als Rassismus genannt. Und das habe ich so verstanden, dass im ersten Blick ist es nicht möglich, die anderen Menschen kennenzulernen. Und darum beobachten oder bemerken die Menschen nur die Farbe, wenn sie zum Heirat die Frau oder die Männer sehen gehen würde.
Und es wird bei uns angefangen, dass wir sollen erste Schritte nehmen, dass statt der Hautfarbe oder statt der Schönheit sollen wir auf die Benehmen, die Verhalten, die Intelligenz, auf diese Dinge achten. Genau. Also wir sind schöner als wir denken. Das Leben ist ja natürlich schön. Und wenn wir darüber auch kritisch denken und also in unser Freundkreis auch offen sprechen, dann können wir vielleicht ein bisschen verschonen. Dann wäre die Situation vielleicht in der Gesellschaft ein bisschen besser. Also gut, vielen lieben Dank. Wir haben so gut gesprochen und jetzt Rajan will etwas sprechen und dann bringen wir das Gespräch zum Ende. Ja, Rajan. Vielleicht die Frage dauert immer noch, warum die Gesellschaft fühlen, dass diese Hellhäute spielt eine sehr wichtigste Rolle. Ich möchte auch hier die Lösung hier wissen. Vielleicht soll Regierung oder die Gesetze sollen auch einige Rolle hier spielen, damit diese Perception, diese Auffassung der Gesellschaft ganz ändern kann. Ist das so? Was denken Sie, Herr Murthy? Sollen Regierungen hier intervenieren oder was? Nein, geht nicht. Das ist keine Regierungsfrage. Das ist eine Gesellschaftsfrage. Aber wie kann wir vielleicht die Perception von die ganze Gesellschaft verändern? Ist das auch eine Frage? Das können wir nicht. Das können wir nicht. Aber dann dieses gleiche Problem bleibt immer noch. Ja, das wird so weitergehen. Leider. Das Okay. gibt keine Lösung. Also wenn man das so meint, warum keine Lösung? Die Lösung bleibt auf dem Papier. Die Lösung bleibt bei Diskussionen, wie hier. Sonst nicht. Das geht es nicht. Natürlich. Einfach nicht. Genau, wenn wir unter Freunden so also ganz offen sprechen und die Menschen sprechen lassen und dann vielleicht ändert sich Gedanken und dann denkt man, oh ja, das ist ja auch Wichtiges. Philosophisch gesehen, ich habe 5 Finger und alle Finger sind nicht gleich. Ja. Okay. Das brauchen wir auch nicht, ja, richtig. Die Menschen sind auch so. Auch in einem Unterricht, wenn es auch 2 Studenten oder erst nur 2 Studenten gibt, es gibt 2 Meinungen schon da. 2 Studenten, 2 Meinungen. Also 100 Studenten, 100 Meinungen. 100 Persönlichkeiten. Also bei der Gesellschaft geht es nicht. Und dahinter spielen also so viele Faktoren auch. Religion, Sozialschicht, die eigene Denkweise, Bildung, Ansichtsweise, also immer noch, das ist sehr, sehr weit, sehr kompliziert. Aber sehr kompliziert. Aber so geht es auch nicht weiter. Ich bin ja sicher. Also wenn immer mehr Menschen also sowas denken, also wir halten das für negativ und dann also das Message geht weiter und dann vielleicht eine große Gruppe denkt anders und dann wird das vielleicht ein bisschen besser. Die Situation wird ein bisschen besser. Vielleicht. Das ist Optimismus. Dann also optimistisch sein ist auch nicht eine Gefahr. Dadurch man wird in der Zukunft was reifen. Und wenn wir gesellschaftlich auf die große Ebene nicht machen können, dann ich denke, dass auf der persönlichen Ebene können wir was noch Schönes machen und tun und auch unsere Kindern beibringen. Hallo? Also, ihr seid
Ihr seid immer noch jung, ihr könnt es weiter versuchen. Ich habe es versucht. Und ich habe es aufgegeben. Ich bin 65 Jahre alt. Ich habe es versucht. Natürlich, also Herr Professor, natürlich, das ist unsere Pflicht jetzt. Wir sind jünger, also wir schaffen das. Ein bisschen schöner machen wir die Gesellschaft auf jeden Fall. Wir geben nicht einfach so auf. Gut, alles Gute. Und Danke. noch eine Sache, ich bin lebenslanger Optimist. Aber bei mir hat das trotzdem nicht geklappt. Genau. Wir werden auf Ihren Spuren, was Sie hintergelassen haben, das folgen. Und wir freuen uns darauf. Natürlich. Gut, ich bin gespannt und ich freue mich auf die positive Ergebnisse. Und wir sprechen über Schönheit, wir alle sind schöne Menschen und wir verbreiten uns überall in ganz Indien und dann wir machen die Menschen bewusster, natürlich. So einfach geben wir nicht auf. Hallo, hier geht es auch um die Welt. Genau. Also aber wir alle haben auch unsere Welten. Hier geht es um große Welt. Der neueste Fall in den USA. Von, wie heißt der Mann? Floyd. George Floyd, ja. George Floyd. Das habt ihr schon im Fernsehen, ja. Aber Herr Professor, aber das habe ich auch im Fernseher gesehen. Das ist eine ganz andere Sache. Also das kann man nicht direkt so einfach verstehen. Es gibt hunderte Sachen, der wurde nicht nur gemordet, weil er nicht hellhäutig war. Ja, das war politisch was anderes. Nein, das ist nicht Politik. Weil er dunkelhäutig war, hat er viel mehr Probleme gehabt. Ah, mehr? Das ist Okay. immer so in den USA. Genau. Teilweise gibt es das, also solche Sachen gibt es auch in Europa. Ich habe es selber erlebt. Aha. Ja, weltweit ist das Problem. Letztlich möchte ich eine Redewendung äußern, dass allen Leuten Recht getan ist eine Kunst, das niemand kann. Also ist es nicht möglich, alle unsere Gesellschaft und unsere Familie zufrieden zu machen. Also wir sollen das selbst entscheiden, was besser für uns ist. Und wir sollen die Farbe zwischen unseren Beziehungen und alle Sachen bringen. Und diese Weise, wir sollen von uns anfangen. Wir sollen nicht auf der Gesellschaft achten. Ja, danke. Richard, das stimmt schon, aber noch etwas, also als Hausaufgaben, die während des Zweiten Weltkriegs haben die Alliierten, die Japaner, die Gelbhäutigen genannt, Yellow Skinned. Nicht dunkelhäutig, sondern gelbhäutig. Die Japaner wurden gelbhäutig genannt. Die Yellow Skins are here. Aha. Und auch in Amerika gibt es diese Indianer, nicht Inder, Indianer, die werden Redskins genannt. Also hier geht es nicht um nur dunkelhäutige Farbe oder braunhäutige Leute. Es geht auch um andere Farben. Ja, Sie haben total recht. Ich habe gestern in einem Artikel das auch gelesen. Also es ist nicht so einfach zu lösen. Da muss man zuerst viel lesen, mehrere Informationen sammeln, Gedanken machen, Gedanken austauschen und dann vielleicht eine Meinung zusammenstellen. Aber lesen muss man ja viel. Nicht nur über sich selbst, also Indien selbst, aber auch die Weltgeschichte. Ja, Redskins. Das sind die Indianer. Und die sind die Ureinwohner in Amerika.
nicht die hellhäutige Leute. Die sind alle Emigranten. Afro-American sagen man, ja. Ja, die Amerikaner sind alle Emigranten. Die Ureinwohner waren diese Indianer. Und wo sind sie heute? Auf kleine Camps, die Reservations heißen. Sehr, sehr klein. Ja, und sie haben das von der modernen Regierung, diese Reservations, bekommen. Die Ureinwohner. Und auch in Australien, die Ureinwohner, die Aborigines. Wo wohnen sie jetzt? Australien gehört nicht zu dieser Hellhäutigen. Cook hat diese Insel entdeckt. James Cook. Und das war in der früheren Zeit eine Strafkolonie